Sieht doch viel besser jetzt aus. Guckt euch mal an, was das für ein Platz hier drin ist. Dann würde ich sagen, wir machen den richtig schön sauber, färben den oder legen da drüber nochmal einen Teppich aus. Im Mai soll das Ding fertig auf der Straße sein. Natürlich nicht ganz fertig, also das wird bis dahin noch nichts, aber soll auf jeden Fall fahren und der Innenraum soll fertig sein. Hier im Innenraum sind 2 Meter, hier ist 1 Meter, da haben wir 3,20 Meter. 3,20 Meter ist dieser ganze Raum und dann nochmal 1 Meter hier nach vorne hin zum Motor.